Ja, bevor es losgeht, kurz was in eigener Sache. Ein Dankeschön an meine Sponsoren. Einmal an die Immobilienfirma Schanz und Kohne, www.schanzundkohne.com. Ein weiteres Dankeschön an Insel Elektro, www.insel-elektro.com. Dankeschön auch an Wir liefern Getränke, www.wir-liefern-getränke.es, und ein Dankeschön an Mallorca Express, www.mallorca-express.net. Wenn auch du den Kanal unterstützen möchtest, geht das per PayPal an info@bikeking.es, und ich würde mich auch freuen, wenn du im Fanshop mal reinschaust und vielleicht das ein oder andere Teil kaufst unter www.shop.svengonzales.com. Und jetzt viel Spaß mit dem Video. Romeo, Romeo, perché sei tu Romeo?